Hallo und herzlich willkommen zu diesem Video über die beliebte DJ-Software Virtual DJ. Mein Name ist Mike und in diesem Video lernst du die Grundlagen von Virtual DJ kennen. Und zwar, woher bekommst du sie? Wo gibt es eine kostenlose Version? Und wie ist die Oberfläche aufgebaut, so dass du deinen ersten eigenen DJ-Übergang mixen kannst? Hast du da Bock drauf? Dann lass uns gemeinsam starten. Los geht's nach dem Intro. Mein Name ist Mike, ich bin Hochzeits- und Event-DJ. Früher, da war ich in Clubs und Diskotheken unterwegs. Heute bin ich der Spezialist für grandiose Hochzeiten und erstklassige Events. Hier auf meinem Kanal zeige ich dir, wie auch du als DJ starten kannst. Lerne von meinen Erfahrungen, Fehlern und Tipps und begleite mich durch meinen DJ-Alltag. Virtual DJ, einfach eine hammergeile Software und auch die meistverbreitete und meistgenutzte DJ-Software der Welt. Und das aus einem ganz besonderen Grund. Und zwar kannst du eine Home-Version kostenlos downloaden und kannst für dich zu Hause DJ-Übergänge mixen, deine Musik zusammen mixen und einfach Virtual DJ für dich zu Hause selbst benutzen. Entfessle deine Kreativität, mixe besser mit innovativer Technologie für DJs. Das steht hier schon auf der Virtual DJ Webseite mit drauf. Die findest du, indem du in Google ganz einfach Virtual DJ mal eingibst. Dann findest du ganz oben die DJ Webseite. Standardmäßig ist sie auf Englisch eingestellt, aber hier oben links über die Anzeige kannst du auch ganz einfach auf die deutsche Sprache mit umstellen. Um Virtual DJ nun ganz einfach zu bekommen, hast du hier oben einen Download-Button und dort kannst du einfach hier auf den blauen Download-Button mit draufklicken und Virtual DJ herunterladen. Wähle selbst aus, ob du einen Windows oder einen Mac benutzt und hol dir die aktuelle Version einfach für den Heimgebrauch kostenlos als Sofort-Download. Und gleich dazu zu sagen, ja, Virtual DJ ist kostenlos und du kannst es in dieser Home-Version kostenlos für dich benutzen. Erst wenn du Virtual DJ mit einem separaten DJ-Controller oder einem externen Mischpult benutzen möchtest, erst dann wird es kostenpflichtig. Oder auch wenn du als DJ gewerblich arbeiten willst, um zum Beispiel mal dein Geld damit zu verdienen. Wir befassen uns aber jetzt hier mit der kostenlosen Home-Version. Sobald du sie runtergeladen hast und installiert hast, startest du ganz einfach die Datei und kommst direkt hier in Virtual DJ mit rein. Und das hier ist schon die komplette Oberfläche, mit der du starten kannst. Ich erkläre dir grundlegend, wie sie aufgebaut ist. Also, es ist so aufgebaut, wie klassische Schallplattenspieler mit Mischpult schon seit den 80er Jahren zusammen hingestellt werden. Links hast du einen Schallplattenspieler, in der Mitte wird dein Mischpult mit hingestellt und auf der rechten Seite hast du noch einen Schallplattenspieler. Und so ist auch Virtual DJ aufgebaut. Du hast zwar auch die Möglichkeit, später hier dein Layout zu verändern, um von der Starter in ein Essentials oder in eine Pro oder ein Performance Mode mit reinzukommen, und damit änderst du unter anderem auch die Optik von Virtual DJ. In der Home-Version ist es aber ratsam, am Anfang die Starter-Version zu verwenden, weil das die einfache Version ist mit den grundlegendsten und wichtigsten Funktionen. Im unteren Bereich findest du deine Library, also deine Musik. Du hast links eine Übersicht und kannst zum Beispiel über lokale Musik einfach auf die Musik auf deinem Computer oder deinem Laptop drauf zugreifen. Also hast du schon eigene Musik, wie zum Beispiel verschiedene MP3-Dateien, dann rufst du sie ganz einfach über deine lokale Musik dort auf, wo sie hinterlegt ist. Ich habe mir jetzt hier mal einen Demo-Music-Ordner gemacht, wo meine Musik mit drin ist. Zusätzlich hast du über Virtual DJ natürlich auch die Möglichkeit, auf Online-Musik drauf zuzugreifen, wie unter anderem auf Deezer, Soundcloud, Beatport oder auch den iDJ-Pool. Das ist ein eigener Musikpool von Virtual DJ. Alle diese Dienste sind separat meist kostenpflichtig, zum Beispiel mit einem Deezer-Abo oder auch bei iDJ-Pool mit eigenem Abo. So brauchst du aber keine eigene Musik verwenden, sondern hast immer Zugriff auf einen Streaming-Dienst, auf einen Online-Music-Anbieter.
Und es ist egal, ob du deine Musik über Online-Musik streamst oder ob du sie zum Beispiel selbst besitzt auf deinem Computer mit drauf. Hier unten ist deine Library, wo deine Musik mit drin liegt. Und hier kannst du jetzt ganz einfach einen Song nehmen und kannst ihn mit der Maus in einen DJ-Player mit reinschieben und dann wird er automatisch da reingeladen. Das kannst du zum Beispiel mit einem zweiten Song auch in den rechten Player hier mit reinmachen und dann wird noch ein weiterer Song in den rechten Player mit reingeladen. Möchtest du einen Song ersetzen, nimm dir einfach den nächsten Song und zieh ihn mit rein und dann lädt er automatisch den nächsten Song auch hier mit rein. Das funktioniert ganz, ganz einfach. Du siehst, die sogenannten Decks, also das linke Deck, der linke Bereich, ist immer blau hinterlegt. Das ist Deck A. Das rechte Deck, das ist rot hinterlegt. Das ist Deck B. Du siehst nicht nur deinen ganzen Song hier in der Übersicht mit drin, inklusive aller lauten Stellen im Song, aller leisen Stellen im Song. Das ist so eine sogenannte Wave-Spur, die dir den Song einfach nochmal optisch anzeigt. Gleichzeitig hast du hier in der oberen Übersicht deine beiden Songs nun auch mit reingeladen. Das ist auch die sogenannte Wave-Spur und dein Song läuft jetzt ab, sobald du auf einem dieser beiden Player einfach nur auf die Play-Taste drückst. Dann startet dein Song, der Schallplattenspieler fängt an zu spielen und dein Song läuft oben mit durch. Du siehst im oberen Bereich läuft nun deine Wave-Anzeige und gibt dir dort auch nochmal genauere Infos zu deinem Song. Mit einem Druck auf den Q-Punkt springst du wieder zum Anfang des Songs zurück. Dein Song ist dir in verschiedene Rhythmiken und verschiedene Geschwindigkeiten unterteilt. Wie unter anderem hast du oben hier bei jedem kleinen weißen Ausschlag ist ein sogenannter Beat, also da sitzt deine Kick, das ist ein sogenannter Bassschlag, das wird hier optisch in deinem Song nochmal mit angezeigt. In der Mitte von Virtual DJ befindet sich dagegen dein Mischpult mit verschiedenen Reglern und verschiedenen Knöpfen mit dabei. Der linke Regler hier ist ein Lautstärkeregler. Damit machst du den Song lauter oder leiser. Du hast ihn eben nicht gehört, weil der Lautstärkeregler noch auf 0 stand, also ausgeschaltet ist. Unten drunter hast du eine Kopfhörertaste. Wenn du da drauf drückst und die aktiviert ist, dann hörst du den Song, auch wenn der Lautstärkeregler unten ist, über deine Kopfhörer in der Ausgabe mit drin. Du kannst individuell deine Kopfhörer mit einem Knopf einfach anschalten, von dem rechten Deck jetzt anschalten, von dem linken Deck anschalten, also immer das, wo du gerade den Song unter deinem Kopfhörer hören möchtest. Erst wenn du deinen Lautstärkeregler nach oben ziehst, wird der über deine Lautsprecher auch mit ausgegeben. So, wir starten mal einen Song gemeinsam. Und hier kannst du lauter und leiser machen. Das ist der Lautstärkeregler. Wie gesagt, mit dem Druck auf die Q-Taste springst du auch wieder an den Anfang des Songs zurück. Mit der Play-Taste drückst du auf Play, drückst du nochmal auf die Play-Taste mit drauf, stoppst du deinen Song. Das hört sich dann an, wie wenn du eine Schallplatte anhältst. Und dann bleibt dein Song hier einfach stehen. Möchtest du zu einer speziellen Stelle in einem Song hin- oder zurückspringen, kannst du oben deine Wave-Anzeige nehmen und kannst sie einfach schieben. Du hast aber auch die Möglichkeit, auf deine Schallplatte drauf zu gehen und deine Schallplatte mit der Maus auch einfach selber zu bewegen. So kannst du zum Beispiel auch Scratch-Geräusche erzeugen, wenn du das schnell genug machst. Als nächstes hast du auch die Möglichkeit, hier in dieser Übersicht natürlich auch zu einer bestimmten Stelle in deinem Song hinzuspringen, indem du einfach mit reinklickst. Dieselben Möglichkeiten hast du natürlich auch in dem roten Deck, also in dem Deck, was sich B nennt und mit Rot hinterlegt ist. Auch hier einfach Play drücken, du hast hier den Lautstärkeregler. Und
und du startest und dann stoppst deinen Song einfach wieder über die Play-Taste oder springst mit einem Cue zu dem Anfang des Songs zurück. Auch hier kannst du überall in den Song mit reinklicken, egal wohin du möchtest. So, nun hast du natürlich die Möglichkeit, als DJ 2 Songs miteinander zu verbinden. Also standardmäßig ist es ja so, dass ein DJ einen sogenannten DJ-Übergang macht, indem er 2 Songs miteinander verbindet, um ja, das DJing, das Mixing sozusagen zu betreiben. Das funktioniert folgendermaßen, indem du beide Songs gleichzeitig laufen lässt. Jetzt merkst du natürlich, dass sich das jetzt nicht ganz so schön, sauber und harmonisch anhört. Das hat ganz, ganz verschiedene Gründe. Unter anderem liegt das daran, dass beide Songs eine unterschiedliche Geschwindigkeit haben. Diese Geschwindigkeit wird in BPM gerechnet und wird dir hier oben mit angezeigt. Du siehst, dieser Song hat 126 BPM. BPM ist die Abkürzung und steht für Beats pro Minute. Und du siehst auch, sobald du mit der Maus über etwas drüber gehst, kriegst du auch noch gleichzeitig einen kleinen Tooltip mit angezeigt. Der zweite Song hat aber eine Geschwindigkeit von 128 BPM. Das heißt, er ist ein wenig schneller. Und wenn beide Songs nicht auf derselben Geschwindigkeit sind, dann läuft der eine Song dem anderen davon und es klingt einfach nicht schön und nicht harmonisch. Deswegen ist es als DJ oder die Aufgabe eines DJs, beide Songs in erster Linie auf dieselbe Geschwindigkeit zu bringen. Das kannst du anhand des sogenannten Pitch Faders machen. Das ist dieser Regler hier. Den kannst du einfach selbst bewegen. Und du siehst schon, sobald du ihn bewegst, verändert sich auch die BPM-Zahl. Also ist es letztendlich ratsam, diese BPM-Zahl auf dieselbe zu bringen wie links. Gar nicht so einfach, weil er relativ schnell springt. Guck mal, 125,98, das kommt den 126 doch schon ein wenig näher. Das Ganze geht natürlich heutzutage viel, viel einfacher, indem du hier diese sogenannte Sync-Taste mit dabei hast. Die Sync-Taste synchronisiert beide Decks, also Deck B, das rote Deck, und Deck A, das blaue Deck, miteinander. Drückst du auf diese Taste, springt der BPM-Wert sofort auf 126, also auf denselben Wert, der in dem anderen Deck mit drin ist. Möchtest du das wieder normalisieren, kannst du auf deinem Pitch-Regler einfach einen Doppelklick drauf machen und er ändert sich wieder auf die andere Richtung, also auf das, was es eben eingestellt war. Auf diesem kleinen Pfeil hier, ein Doppelklick drauf, stellt ihn wieder auf den ursprünglichen BPM-Wert zurück. Natürlich kannst du auch Deck A auf die Geschwindigkeit von Deck B pitchen, indem du auch da den Sync-Button drückst und zack, springt er auf 128 BPM. So, nun haben beide dieselbe Geschwindigkeit und beide Songs könnten natürlich nun abgespielt werden. So, das klingt immer noch nicht so genau, aber du siehst schon, sobald ich sie abspiele und ein wenig lauter mache, dann kriegst du hier auf diesem Sync-Button ein Ausrufezeichen angezeigt. Und das bedeutet, dass du im Endeffekt jetzt diese Taste drücken solltest, damit die beiden Songs synchronisiert werden. Ich zeige dir das nochmal. Also sie laufen sehr unsynchron. Sobald du jetzt auf die Sync-Taste drückst, dann springen beide Songs auf denselben Beat. Also sie laufen oben nicht mehr nebeneinander, sondern jeder Bassschlag hier oben legt sich über den anderen Bassschlag drüber, damit beide Songs komplett synchron laufen. Das heißt, um beide Songs auf dieselbe Geschwindigkeit zu bringen, ist es natürlich ratsam, auf die Sync-Taste zu drücken, um beide Songs, wie gesagt, zu synchronisieren. So, laufen nun beide Songs auch absolut synchron. Dann hast du hier unten den Crossfader, mit diesem du einfach zwischen dem einen und dem anderen Song wechseln kannst. Ziehst du ihn nach links, hört man nur noch das blaue Deck, also den linken Player. Ziehst du diesen Crossfader jetzt nach rechts, wechselst du zu dem roten Deck mit rüber.
So, und jetzt bist du auf das rote Deck gewechselt und hörst die Musik des roten Decks. Möchtest du wieder zu dem blauen Deck mit rüber, nimmst du den Crossfader und ziehst ihn hier wieder mit rüber. So, und damit hast du letztendlich schon einen DJ-Übergang gemacht. Den kannst du natürlich noch ein wenig verfeinern, indem du hier zum Beispiel auf die Mix-FX-Taste mit drauf drückst und auswählst, ob er einen Filter, ein Echo, ein Reverb, ein Loop Roll oder ein Noise-Effekt mit drüber legen soll. Ich nehme jetzt mal den Noise-Effekt, der ist sehr beliebt, und ziehe jetzt nochmal den Regler rüber und dann hörst du einen Noise, also ein Geräusch mit dazu bei dem Übergang. Klingt schon ein wenig besser. Natürlich kannst du auch andere Übergänge wählen, wie zum Beispiel ein Reverb, das ist ein Hall. Du kannst natürlich auch schnelle Übergänge machen. Und das ist schon die ganze Aufgabe eines DJs. Ganz einfach 2 Songs miteinander zu mixen, indem der eine Song im linken Player liegt, der andere im rechten Player mit drin. Du bringst sie auf dieselbe Geschwindigkeit und kannst deinen Crossfader benutzen, um einen DJ-Übergang zu machen. Das Ganze geht natürlich noch ein wenig einfacher, indem du hier unten auf diesem Blitz den sogenannten Mix-Assistenten aktivierst. Da steht drin, lass Virtual DJ sich automatisch um die Beat-Synchronisation kümmern. So kannst du dich voll auf die Kreativität deines Mixes konzentrieren. Aktivierst du das, nehmen mal den Noise, nehmen ihn mal drüber. Aktivierst du das, so passen sich beide Songs automatisch immer an dieselbe Geschwindigkeit mit ran. Ich nehme jetzt mal einen Song, der im Original nur 124 hätte. Spiele jetzt den Song hier links. Spiele den Song rechts. Und er ist jetzt rechts automatisch auf 128 BPM gesprungen und hat sich von den Beats sogar auch noch synchronisiert. Also brauchst du letztendlich nur noch deine Songs hier unten mit rausnehmen, in das Deck mit reinladen. Na, nehmen wir uns nochmal hier einen 128er, legen ihn mit rein, drücken Play, er synchronisiert sich ganz automatisch und du brauchst nur mit dem Crossfader zu wechseln. Nimm dir noch ein Mix-FX mit dazu, dann klingt es noch ein wenig schöner. Und das ist schon die ganze Aufgabe eines DJs. Also, du siehst schon, die Grundlagen von Virtual DJ sind relativ einfach. Natürlich hat die DJ-Software noch viel mehr Funktionen, viel mehr Effekte. Allein in deinem Mischpult hast du noch ein High-, Mid- und Low-Pass-Filter. Du kannst Scratch-Effekte, Sampler verwenden zum Beispiel. Oder du hast auch unten verschiedene Audio-FX und Effekte mit dabei, die du auch noch nutzen kannst. Und wenn du Virtual DJ wirklich noch viel detaillierter kennenlernen willst, dann hol dir doch ganz einfach meinen Videokurs über Virtual DJ. Der nennt sich Virtual DJ Like a Pro, denn darin kriegst du die komplette Software im Detail vorgestellt. Alle Funktionen, alle Knöpfe von der Oberfläche und das sogar in den ganz verschiedenen Layouts, um Virtual DJ wirklich wie ein richtiger Profi nutzen zu können. Darin bekommst du noch genauere Erklärungen, wie unter anderem zu deiner Library mit dazu, zu der Sidelist, zu der alternativen Remix-Funktion, zum Sampler, zu einem Automix, der dir deine Songs ganz automatisch mixt. Du kriegst Tipps zu einer Verwendung mit einem DJ-Controller und wie du selber eigene Funktionen mappst.
Also du kannst dir sozusagen eigene Funktionen auf eigene Tasten mit drauflegen und dir Virtual DJ so gestalten, wie du es möchtest. Also, möchtest du Virtual DJ nutzen wie ein echter Profi, dann hol dir Virtual DJ Like a Pro, ab sofort erhältlich hier im DJ Store. Und wenn dir dieses Video gefallen hat, freue ich mich immer über einen Daumen nach oben. Lass zudem ein Kanalabo da, denn jede Woche erwarten dich hier brandneue Videos zu DJ-Tipps, Tutorials und verschiedenen Videologs. Und wir sehen uns dann in der Zukunft wieder. Mach's gut, ciao ciao, der Mike.